Okay, Leit. Do hab ich 8. Was sagt er? Eine neue Figur. Ja, die mag ich net. Ich bleib beim Rayman. Und do oben brauch ich 25 Punkte. Die hab ich noch net. Ja, das dauert noch. Gehn mer do her. Der Weg der Faust. Der Weg der bayerischen Faust, ja, pass auf. Was möcht dann do? Göttliches Mana der Lichtung. Ach so. Ja, is ja gut. Möcht do hinten. Eine Münze da unten. Oh. Ja, hier wieder. Pass auf. Ja gut, halb so tragisch. Und was hammer da gehabt? Scheiße, Tomat. Ja gut, alle flöten gegangen. Jetzt könnt ich eigentlich wieder so ein Herzerl vertragen. Hammer sowas? Ziele in der Luft nach unten. Moment, mag ich jetzt nachschauen. Geh mir, Obi. Ein Geheimnis, schön. Weg das. Oh. Ja, pass auf, ein Leben. Her damit. Wer ist da? Pass auf, möcht er da mich? Ich komme. Moment, Großmutter, aus der Bahn. Doch, mi. Scheiße, da drum schreint's. Jetzt. Ja, Ladies, ich komm schon. Scheiße. Wobei, sin schon fort. Hätt ich gemeint, ich muss einzeln abräumen. Ja, Buam, im Moment läuft noch ganz gut, gell? Aber das Grauen kommt noch. Scheiße, das Rennviech. Scheiße. Ja, da hat er mir in den Arsch gezwickt. Vorsicht, Münze. Scheiße, da und. Das ist fort. Was hammer dann da? Geht das? Nicht, dass mir zuerst flöten geht. Na, wart emal. Ja, da hinten schreint's. Komm schon. Ja, ja, des Rindviech is fort. Un die noch. War auf jeden Fall die zweite Kiste. Ja, Oma. Moment. Auf die Nosen. Geht das? Aber hau genau. Ja gut, der is fort. Ja, do is geworfen. Oh, da drüben. Der Mann gibt Unglück. Vorbei. Hat schon hingehaut. Scheiße, da oben. Ja, wie komm ich da uff? Ach so. Wo bist du reingesprungen? Ja, pass auf, die Kuh. Oben da. Im Moment bei 269. Da geht noch was. 279, ja gut. Mehr gibt nimmer. Pass auf, seh noch. Die dritte Kiste. Ja, einen krieg ich noch. Den fünften krieg ich allerdings nimmer.